Ja, okay, mein Kleiner, mh? Das ist für mich unmöglich, weil ich weiß, dass Tuvok hier so liebt. Ja, da hat er nochmal seinen Leichenschmaus. Ja, mein Kleiner, gell? Das ist nichts mehr, mein Kleiner, gell? Ja, das geht dann nicht mehr, gell? Das bringt nichts mehr, gell? Was machst du da? Das bringt nichts mehr, mein Kleiner, gell? Ja, da gehen wir jetzt, gell? Weil das Auge auch schon falsch, gell? Ja, mein Kleiner, gell? Ja, mein Kleiner, gell? Ja, mein Kleiner, gell? Man muss gut sein, gell? Das hat nicht gereicht, bei dir hast du auch schon Tumor gehabt, gell? Ja, gell. Oh, die riechen gut, nicht wahr?